Mont Cabré. Ich bin den Weg schon zigmal gegangen, jeden Sommer. Der direkte Weg, der steile Weg. Das Ziel ist der Weg, das Gipfelkreuz. Hitze, Schweiß, Ermüdung. Den Schweinehund im Innern, der Weg dauert an, besiegen. Auf zur Spitze, steil, Gestein, Pinienduft kann ich jetzt nicht mehr erriechen, denn das Ziel ist der Weg. Meine Beine werden schwer, ich laufe immer noch, ich habe ein Ziel vor Augen, alles andere ordnet sich unter. Das Ziel ist der Weg. Der Wind frischt auf, wird kühler, die Brise, die meinen Schweiß trocknet, Salzkristalle, denen die Sonne die letzte Feuchtigkeit entzogen. Ein Grinsen sprengt die hauchdünne Kruste auf meinen Wangenknochen. Die Augenbrauen glätten sich, meine Stirn wirft keine Falten mehr. Meer, Meer, ich sehe das Meer, Sonne und Meer, denn ich bin oben. Diese Gedichte sind in meiner Elternzeit entstanden. Da war ich 5 Wochen an diesem Ort und da haben wir Ausflüge gemacht. Und das nächste Gedicht heißt Cabrera im Mai. Wenn der Mistral von Osten geht, lässt er den Ebro im Westen. Wenn der Mistral im Mai die Baumkronen biegt, den Kitesurfern das Segel hebt, sie wie einen verrückten Vogelschwarm wild durcheinander, doch keiner berührt den anderen. Die Wolken zerzaust wie Reste von Zuckerwatte, den purpurnen Himmel durchwebt. Das satte Frühlingsgrün bewegt, treibt, mein Haar im Wind flattert, Hüte von Kopfen weht, dann bin ich angekommen, im Mai in Cabrera de Mar.